Frank Ja Bill? Ich muss dir etwas sagen Was denn? Unser Date heute Ja? Ich muss absagen Aber wir planen das doch schon seit zwei Monaten Ich weiß, ich... Es kam etwas dazwischen wegen der Arbeit und Ich kann einfach nicht, tut mir leid Aber Bill Heiß ich so überhaupt? Ich hab keine Ahnung, ich müsste die Aufnahme stoppen und nachsehen Okay, tut mir leid, aber Es gibt eine andere Eine andere? Aber ich hab immer gedacht Ich wäre die einzige in deinem Leben Ich hab gelogen Du hast gelogen? Ja, das habe ich Aber wie kannst Wie kannst du sowas machen? Nach all dem was wir durchgemacht haben Nach allem was wir durchgemacht haben Wir haben wirklich viel durchgemacht Was ist denn mit damals Als wir auf diese große Heimat Und als wir alle zusammen gelacht haben Ich hab mich verobachtet Und du einfach auf der großen Heimat warst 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 Und mich hoch und runter bewegt hast Und warst du auch da? Wie kannst du mir so viel durchgemacht? Wie kannst du mir sowas antun? Nach all dem Es ist aus Nein!